Du hast eben dem Tank 0 Schaden gemacht Ne hab ich nicht, ich hab's noch gesehen, ich hab den meisten gemacht Ne du hast 0, ich hatte den meisten Echt? Ja So Ey, warum machst du sowas unprofessionelles? Digga Ich flieg's gleich aus dem Together Aus dem Together Hello, let's play together mit Scheiße So, jetzt knüppel ich dir erstmal hier um Stell dich mal genau vor meinem Visier Okay, halt du mir den Rücken frei so und ich schieß dir dann hier so Ich mach mal hier das hier weg, damit du besser runterfliegen kannst gleich Okay Das soll man eigentlich dran lassen, weil das ist voll der Schutz des Geländer, aber passt schon Ja, bin ja nur ich Damit die Zombies über hochkommen Und jetzt geh ich nämlich runter Aua Ja natürlich, ja natürlich Was macht der mit mir? Perf an Irgendjahr ist gerade alle da runter gejumpt Ja Die wollten alle mir helfen Sich um sowas unnötiges zu schlagen Boah Digga, du kriegst gleich sogar nach dem Kopf geknüppelt Oh, Medipack Oh, Medipack Oh, der hängt Alter, hilf dem mal Ja, der schafft das Bleib hängen, bleib hängen, scheiße, scheiße Ich häng fest, warum häng ich fest Nett Ich heim mich Und das war ja einfach So So Hey Nick Guck mal Wo liegt dein Kollege? Achso, da ist er Tisch Na komm her, komm her, komm her, komm her, komm her Komm her, komm her So Nick mach keine Probleme mehr Ich hör nur so einen Dong Nick mach keine Probleme mehr Man muss ja Prioritäten setzen, wie du immer sagst Ja Komm her, ich hab mein Messer Chuck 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 und dann warst das Komm her Komm her Ha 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 Das ist ja gar kein Zombie Ha Ha Oh Nick, was steht da dauernd auf? So Ehrlich, bleib mal liegen, du Pennischlampe hier Ha Ha Wir sind so rassistisch Ja, jetzt ist er totgeknüppelt, okay Ach das war's Wir haben einen unserer Männer verloren Tragisch Wir haben einen umgebracht Ja, man merke Ein erwachsener Mann hält keine 30 Schläge mit einem Baseballschläger auf den Rücken aus Ha Ha Nein Nein Leider nicht Mein Spielzeug ist kaputt gegangen Ey, hätte ich mit der Axt eingedroschen, wäre das noch schneller gegangen Boah, das ist jetzt echt Asse Ja, der hatte eh zu wenig Leben, der hätte eh keine Chance mehr gehabt Oh Soll ich dem jetzt hochhelfen? Nö, der kommt hoch Oh mein Gott Und wann ist der Scheiß hier zu Ende? Mh, noch 10 Minuten Nein Doch Labe, kein Scheiß Schauen wir ungefähr Scheiße, Hunter, Hunter, Hunter Der hilft dir hoffentlich Ne, macht er nicht Der steht da unten Jo, damit hängt es an dir Machst du? Ja, wir spielen ein bisschen rum, ne? Ja Oh Ja, jetzt sind nur die wichtigsten Hörst du das Donnern? Sag mal, wo der Tank ist Ich weiß es nicht Du weißt es nicht Ja, mach mich gleich ganz tot Ja, kotz da auch noch hin, ist klar Ich hab den angepökt Ich hoffe jetzt kommen Zombies Have fun, have fun Schieß doch auf den Das, das lohnt sich jetzt, ne? Hallo, ich hab den voll gekotzt Ihr sollt den Tank angreifen, ihr Vollidioten Schieß einfach drauf auf den Das hat keinen Sinn Hallo, der guckt nach hinten, ist der behindert Das sind zwei Tanks Ja, das bedeutet, ich bin gleich tot Dann kommen die alle auf dich eindreschen Oh mein Oh, ey, wir sind so Sobald das schwerer ist als leicht Dann failen wir Das ist doch nicht normal Das stärkt ungemein die Motivation Findest du? Ja, auf jeden Fall Echt? Nein Nein Warum bin ich eigentlich fast tot? Keine Ahnung, weil du schon wieder fast tot bist So viel Leben hattest du eben auch, da hab ich dich totgeknüppelt Pass auf, ich hab einen richtig perfekten Clan jetzt Pass auf Du gehst allein nach draußen, ja? Ja Aktivierst den Alarm Warten Und dann rennen wir durch Hammer, bis gleich Das Kranke ist, die versuchen sich von hier zu unterstützen und schießen auf die Gegner, ne? Wie lustig, na jetzt komm mal, man Ja, okay Oh oh Ein Charger dreimal auszuweichen ist nicht gerade leicht Hast du ja auch nicht geschafft Doch Jo Haben die alle keine Hobbys? Haben die kein Zuhause oder was? Hauptsache ich, ne? Meine Fresse Du kriegst was auf seinen schwarzen Hintern, genau Ja Oh Immer auf die schwarzen Da oben sitzt ein geiles, ich meine oben sitzt ein totes Mädchen Ja, wo ist der Unterschied? Haha Es gibt tote Mädchen, es gibt geile tote Mädchen Ich hab auf das tote Mädchen geschossen Oh, ist es jetzt tot? Ja Oh, ein Zombie war hinter dir, ich hab den vorher einen Kopfschuss verpasst, wie locker Der rennt da voll gegen, der voll Idiot Da dumm die da, da dumm die da, ihr sterbt jetzt heute alle, da dumm die da, da dumm die da Uuuu Boah, wie ein, ups hier Das warst du Ich wollt grad sagen, wie geil ich alle erwischen kann Kaiser, uuuu Jetzt müssen wir da runter, oder? Ach ne, wir müssen erstmal da durch Gab mal irgendein Spiel früher, ne? Das ist aber auch schon 10 Jahre alt Da konntest du einfach schießen, ballern und dich da beim Kreis gehen, du hast alles erwischt Wow Klingt sehr anspruchsvoll Ja An die Wand stellen und feuern, so macht man das Wie PS1 war das glaube ich noch Ah Die wimmen ihre Zunge in den Hals stecken Lecker So Kommt man hier gefahrlos irgendwie runter Ah geil Geile Sache Bam, ich schlag die Tür auf Halt die Fresse, Tom, ich schlag dir so hart in die Fresse, dass du weinst Na komm her, du Schlamm, komm her Bam, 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 bam Ich finde das krass, dreimal auf den Zombie einschlangen, der ist so Bam Bam Wir sind am großen Haus Wir sind am großen Haus, gute Wegbeschreibung Gibt ja auch nur ein großes Haus auf der Welt Ne, ja? Wo wohnst du denn? Zuhause Ist das groß? Ja Ja Babgarten Oh, ein Rollstuhl, meiner Dem wärs zu brauchen Ey kotze, Molotow, cool Gnade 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 Weil hat Lochelle gerade Footlappen gesagt? Gerade verstanden Kann sein Glockenhöhe Oh, meine Fresse Kommt her, ihr Zombies Der Baseballschläger ist so genial Hast du das gesehen, der Zombie fällt runter und knallt voll mit dem Ei aufs Treppgeländer Au Trappes übel Habt ihr Boomer kotzt und wart auf dem Tank dann Schöne Rohrbombe Ach du Scheiße Ich bin begeistert, ich bin so begeistert, das gibt's gar nicht Ach du meine Fresse Oh, äh, geh nach draußen, da sind noch Medipacks Ja, hier auf dem Boden liegt auch eins, weil du eins weggeworfen hast Äh, ne, ich hab eins benutzt Nein Er hat den Devri aufgehoben Ich nicht Doch, das hast du, doch Du hast den Devri Ne, ich hab den Devri Doch, ich hab den Devri Wollte ich gar nicht, ach egal, scheiße Digga, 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 hier ist ein bisschen Tank hier drin Warte, komm her, ich kotze ihn voll Digga, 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 Digga Hier ist ein bisschen Tank, hier ist ein bisschen Tank Oh mein Gott Ja, er ist voll gekotzt Jetzt, jetzt wegrennen, jetzt wegrennen, jetzt wegrennen Das machst du gut, das machst du gut Der folgt mir, oder? Ja Dreh dich nicht um Eigentlich müsste er jetzt... Hilfe Manno, schieß drauf, schieß drauf Ich muss nachladen, scheiße, nein Fuck, ich schieß drauf, ich bin dabei Oh mein Gott, das war's, das war's sowas von Rette mich Rette mich Ja, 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 komm, schieß drauf, ich schieße, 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 schieße Tank hat nicht getötet Kipp ihm Woah, fuck, so mies Lebt der Tank noch Du hast den scheiß Devri Devri be... li... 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 den... Genau, ich rette dich, ich rette dich, ich rette dich So, gut Okay Okay, warte, warte, warte Ja, das war's Da kommt Schande Und ich hab mich grad geheilt Rette mich, nein, das ganze Leben ist gleich wieder Fuck, ich hab mich grad geheilt, ey Ja, ich hab mich grad erst geheilt Bin jetzt wieder runter, 25 Oh mein Gott, das kann doch nicht angehen, das hier Ja, komm, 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 schieß, schieß, schieß Oh Gott Der hat die ganzen Pipeons geklaut Ich nicht Ich hatte eine Da stand nur einmal, die ganzen Pipeons geklaut Ja, Mann, werf Wohin? Dahin? Scheiße, geh da runter Ich hab jetzt nicht so richtig nachgedacht Okay, wir gehen ans Tor Moment Jetzt schon? Ja Müsst du bald aufgehen Und da sind wir halt am sichersten Nein, da kommen Zombies Scheiß drauf Nein, die kommen aber auch von überall gerade Jetzt reicht's Einfach attackieren Einfach draufknüpfen, Mann Oh Gott, das ist ein